Nein! Nein! Und los! 3, 1, go! Ja, nach einem langen Tag beim Camping ist es immer schön, sich bei einem hübschen Lagerfeuerlied zu entspannen. Das hier heißt das Lagerfeuerlied. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Das war der Brüller auf YouTube. Zum Himmel, darum singe ich doch ganz einfach mit. Ha ha ha.